trennen, was wir machen. Das ist so komisch. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit der guten alten Mara. Hallo zusammen. Ich glaube, es kennt mich aber gar niemand mehr. Was? Ich weiß gar nicht. Ich muss mir Pony richten. Nein, aber wann haben wir das letzte Mal das Video gemacht? Das ist So 2 Jahre oder so. 1,5, 2 Jahre. Also ist schon ein bisschen länger her. Jetzt haben wir gedacht, wir machen wieder mal. Warte, ich muss mit Pony zuerst. Dein scheiß Pony. Ihr fragt euch wahrscheinlich sicher, warum die Mara da sitzt. Das hat sicher ein paar Gründe und ich habe gedacht, dass wir einfach mal ein Video machen, wo wir wie für alle Mal einfach mal alles komplett aufklären, warum keine Videos mehr mit dir gekommen sind, was passiert ist, was so in deinem jetzigen Leben los ist, Ich bin gestorben und wieder auferstanden. Ob es weiterhin Videos mit dir gibt, das klären wir jetzt einfach alles ein bisschen in diesem Video. Bist du ready? Ja! Darum würde ich sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh shit, du hast jetzt Immer noch drauf. drauf. Klein. Du hast immer noch drauf. Ich weiss, ich bin Congrats. YouTube-Star. Ja. Wo fangen wir an? Also, warum haben wir schon lange jetzt kein Video mehr gemacht? Wir haben Also- fette Beef gehabt und Wenn wir ganz ehrlich sind. Ja, also ich habe ja einen Freund und sie hat sich nachher in meinen Freund verliebt. Ja, dann ist halt ein bisschen was gelaufen. Das war jetzt halt schon nicht so geil gewesen. Aber ich habe dann gefunden, nee, ich habe doch keinen Bock, habe wieder zurückgegeben. Ich meine, wieso nicht? Ist ja nicht. Dann haben wir so beide mit ihm eine On-Off-Beziehung gehabt. Und Eine uns. Zeit lang auch Dreierbeziehung, aber das ist dann doch ein bisschen viel gewesen für die Nerven. Deshalb haben wir das dann gelassen. Ich bin jetzt wieder Single, sie ist wieder mit ihm zusammen. Ich will jetzt kurz aufklären. Es ist alles ein Joke. Wir haben keinen Streit gehabt. Es gibt ganz andere Gründe, warum wir kein Video miteinander mehr gemacht haben. Und ich muss sagen, wir klären das einfach mal auf. Ja, aber ich muss kurz sagen, es hat ja so viele Gerüchte gegeben, warum kein Video mit dir gekommen ist. Also, es hat geheißen, eben, dass wir Streit haben, dass wir keinen Kontakt mehr haben. Was hat es noch geheißen? Ich weiß gar nicht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ich wollte einfach nicht mehr so in den YouTube-Videos sein, weil ich auch nicht so YouTube-Mensch bin eigentlich. Und das haben wir irgendwie nicht ganz gesagt. Und dann hat es auch keine Videos mehr gegeben. Also wir haben das Ganze. Also Aber wir haben immer noch Kontakt und alles ist easy. Nein, aber also weißt du, das Ding ist halt, wir haben zusammen, also als ich meinen YouTube-Kanal eröffnet habe, bist du eigentlich wie von Anfang an dabei gewesen. Darum ist es eigentlich fast ein bisschen wie unser Kanal gewesen und für die Leute halt wie wahrscheinlich auch mega überraschend, dass du jetzt nicht mehr in meinen Videos bist, aber es ist halt wirklich so gewesen, wir hätten dann wie beide wahrscheinlich nicht erwartet, dass der Kanal mal so viel Reichweite wird haben und wahrscheinlich. Fair. Kann ich jetzt schon ein bisschen schissen. Nein, und das ist auch so ein grosser Grund gewesen, warum du irgendwann gemerkt hast, so, oder? So, jetzt ist es mir zu viel. Du bist dann ab und zu auch erkannt worden öfters mal. Das ist ja ganz unangenehm. Vor allem, ich muss mir vorstellen, du wirst nicht erkannt so, hey, du bist Mara, sondern hey, du bist doch die von Nati Style. Und das ist einfach wack. Also, niemand will der Ja, von vor allem dort immer in sein. dem Moment, wo ich so gar keinen Bock habe. Also manchmal ist es ja lieb. Also es passiert nicht so oft, so famous bin ich nicht. Aber es hat mir trotzdem gelangt. Nein, darum haben wir dann wie mal einfach abgemacht, dass du ab jetzt einfach nicht mehr meine Videos bist und höchstens vielleicht noch so in Insta-Stories oder so. Ja, aber wir haben keinen Streit gehabt. Alles ist easy. Das Einzige, was eben ist so logisch, so, weißt, wir haben vorher sind jeden Tag zusammen im Gymi gewesen und Fair. Jetzt sind wir nicht mehr im Gymi, so, jetzt sieht man sich nicht mehr jeden Tag, Fair. Das ist auch nochmal etwas anderes. So, wir haben uns auch beide in dem Sinn weiterentwickelt, haben vielleicht andere Interessen. Ich glaube, ich würde sagen, wir haben uns beide recht verändert. Ich meine, schau mal das Video von unser letztes Video, wie wir aussehen. What the fuck, Alter? Das ist Mara. Ich bin Nati. Ich bin Nati. Ja. Ich meine, als wir angefangen haben mit Videos, bin ich wie alt gewesen? 14. Du bist Ich bin 14 jetzt gewesen. 18 übrigens. Das ist 4 Jahre später. Ich bin Ich 20 schwöre. jetzt und ich bin damals Ganz 16 schlimm. gewesen. Ganz schlimm. Ja. Nein, eben, du bist auch Pubertät, alles durchgemacht. Ich meine, du bist damals ein Kind gewesen. Täter bekommen. Nein, Ja, und jetzt wollen die Leute wahrscheinlich wissen, was so in deinem aktuellen Leben läuft. Was machst du beruflich? Hast du einen Boyfriend? Das muss ich auch sagen. Vermisst du YouTube? Also zuerst, was ich beruflich mache. Ja, kannst du einfach Also warte, zuerst habe ich meine Haare braun gefärbt und ich habe einen mega schlimmen Ansatz. Ignoriere das bitte. Den Pony habe ich auch erst gerade wieder geschnitten, aber er will es nicht. Ah, ich arbeite im Spital, habe aber gekündigt. Leben im Ende Januar, aber ich habe dann 5 Monate gearbeitet, also sagen nicht, Matura habe ich gemacht. Also eben, ich putze alte Ärsche. Aber sonst ist es chillig. Boyfriend habe ich nicht. Ich habe mir nur das eine oder andere Tattoo gestochen. Sonst hat sich nicht so viel verändert. Du bist einfach erwachsener geworden, sind wir ehrlich. Ja, also immer noch ein bisschen gleich, aber Und ich finde, du hast Aber Glow ja. Up gehabt. Danke, aber mit dem Licht nicht. Mich wundert, schreibt mal in die Kommentare, so, findet ihr, Mara hat sich verändert? Sagt nichts böse. Habt ihr sie vermisst? Wie vermisst du eigentlich YouTube? Ist es komisch, jetzt so vor der Kamera zu sitzen? Und nein, Nicht? komisch ist es nicht, weil ich bin mich mega gewöhnt irgendwie. Ich bin halb damit aufgewachsen, weißt du? Ja, Nein, das schon nicht, aber Es ist mega es ist komisch. nicht crazy anders. Vor allem, es ist so wirklich wie so eine Routine. Also, wenn es vor 1,5 Jahren keine Videos mehr gemacht so, aber es fühlt sich gerade null Es ist so an. voll normal Ja, irgendwie. mega weird. Aber ich mache trotzdem keinen eigenen YouTube-Kanal. Stimmt. Zu dem jetzt nie kommen. Du hast noch einen YouTube-Kanal. Ich im Fall nicht. Also, Ist der noch? Hat der noch Abonnenten? Oh ja, schau mal! Fast 4000 Abonnenten. Stabil! Ich habe jetzt noch auf Insta einen Aufruf gemacht, ob ihr ein paar Fragen habt bezüglich zu der Mara, zu allem. Und ich würde sagen, wir beantworten einfach noch ein paar, oder? Ja. Ja. Passt. Nike oder Adidas? Nike. Ich sag Nike. Wieso machen wir jetzt wieder seit langem wieder ein Video zusammen? Der einzige Grund ist eigentlich, um das wirklich für alle einfach mal Aufklären. komplett aufklären. Wir haben kein Beef gehabt und das ist einfach Es der ist Grund. alles easy, aber ich will einfach nicht so viel auf YouTube sein. Wegen weiteren Videos. Wahrscheinlich eher nicht, aber sag niemals nie. Aber ja, mich nicht erwarten in den nächsten paar Videos. Genau, also ich nehme jetzt mal an, dass das vielleicht das letzte Video ist. Damit wir haben nie ein Abschlussvideo gemacht. Das ist jetzt das offizielle Abschlussvideo. Ciao zusammen! Ciao, nach 1,5 Jahren. Wie oft in der Woche sehen wir euch noch? Boah, hure selten. Ja, Aber ich bin immer am Arbeiten, aber wir haben uns letzte gesehen. Da haben wir hässliche Drinks getrunken. Ja, ganz grusige Drinks. Aber eben, es ist halt Nicht nicht so so Partys gesehen. Ja, voll und ab und zu, so ganz selten machen wir so etwas. Nein, aber eben, es ist halt nicht mehr jede Woche so, man sieht sich nicht mehr jeden Tag wieder Fuß. Und dann, jetzt muss man sich anstrengen, um mit Leuten etwas zu machen. Schon nervig, ganz ehrlich. Was will ich? Wie lange kennt ihr euch schon? Seit 2000. Warte. 22. August 2017. Ja, 17. Ah, Der Könner, einfach der Könner. Hast du schon mal als Ausziehen gedacht? Ja. Willst du Habe ich es ausziehen? geschafft? Nein. Es ist hure teuer, ich habe kein Geld für das. Aber ich würde es schon geil finden. Ja, ich studiere dann in Lausanne wahrscheinlich. Ja. Und dann muss ich eh dort herziehen. Und verpisst dich noch mehr, Alter. Ja. Ja, liebe Leute! Das wär's gewesen. Aber jetzt muss so eine richtige fette Verabschiedung eigentlich kommen. Nein, Jetzt muss es richtig emotional werden. Ich kenne mich gar nicht mehr. Könnt ihr in die Kommentare schreiben, ob ihr sie kennen noch oder nicht. Weil es können ja auch Leute, weißt du, noch dazu kommen, sie aber die alten Videos schauen, man weiß es ja nicht. Das ist wahr. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann liket es doch und vergesst nicht Glocken aktivieren, Bing Bong. Und mich abonnieren. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!